Konzentrier mich, wir können auch das Licht einschalten, ich weiß nicht, wie deppert das ist. Ja, blendend, finde ich. Ich glaub, wir sind live. Ja, ein bisschen hilft, aber Schaut schon hin, oder? Schönen guten Tag, ich glaub, wir sind wirklich live. Halli, hallo, Watchlist Nummer 7, Montag, es ist ziemlich genau 20 Uhr. Ich glaub, wir sind live, ich hoffe es zumindest. Wir haben gesagt, wir gehen heute einfach Dart spielen und machen daraus ein kleines Gewinnspiel für euch. Es schaut folgendermaßen aus. Wir stellen eine Frage zu unserer Band. Ihr müsst das beantworten. Und dann die drei Ersten, die die richtige Antwort haben, kriegen jeweils einen von uns, also Jan, Erwin oder mich, als Dart-Profi, Dart-Champion sozusagen. Der Dart-Champion, der dann gewinnt, also derjenige, von dem der Dart-Champion gewinnt, der kriegt ein T-Shirt. Ist ein bisschen kompliziert, gell? Aber es geht einfach darum, ich werd eine Frage stellen zu unserer Band und wenn die ersten drei, die es richtig beantworten, kriegen sozusagen einen Champion. Ihr dürft übrigens dann den Champion auch aussuchen. Wie geht's euch übrigens? Wer ist denn da? Andi grüßt aus Deutschland, jawohl. Sehr gut. Alright, also, die Frage zu unserer Band ist, was soll ich für eine Frage stellen? Wann wurde Knackwatschen gegründet? Nein, ist fad. Ist fad? Weiß das jeder? Wann haben sie Ich weiß es nicht, nämlich. Das wär knifflig. Okay, was Kniffligeres. Wann hat Knackwatschen das Local Heroes, den Bandcontest, gewonnen? Ich glaub, das Jahr reicht, oder? Das Jahr reicht natürlich. Das weiß ich auch nicht. Aber ich bin der Neue, ich darf nichts wissen. Jetzt hast du 60 Sekunden Verzögerung, die du jetzt da im Bildschirm schauen wirst. Ja, okay. Gut, wir tun uns einmal einspielen. Sagt dann Bescheid, wenn ihr da seid. Wir spielen einmal eine Runde. Das Licht haben wir vergessen und die Ladung. Ah, ja. Um was es eigentlich geht. Ich starte mal. Oder wer fängt an? Ich fang an. Ah ja, falls ihr die Antwort nicht wisst, könnt ihr also auch reinschreiben. Wir haben derzeit fünf Zuschauer anscheinend, was cool ist. Jetzt bin ich nervös. Ei, eine Nullerrunde. Fängt schon gut an. Seht ihr eigentlich die Dartscheibe gut? Mir kommt schon vor, oder? Ich glaub schon, oder? Also, du siehst das wieder. Und passt der Sound? Also versteht ihr uns, wenn wir so reden? Ich geh nur aufs Bullseye heute. 2 mal 20. Ja. Das kann man eigentlich schon werten für nachher. Okay, wir haben den Ersten, der seinen Champion quasi gewonnen hat. Andi, 2011 ist richtig. Du darfst deinen Champion aussuchen. Also entweder Gregor oder Erwin oder Jan. Jan. Oh. Was ist, wenn er jetzt die aussucht, du verlierst aber? Ja, dann kriegt er's nicht. Dann kriegt er's nicht. Dann kriegt er's nicht. Dann kriegt's der, von dem der Champion gewonnen hat. Also wir brauchen mal drei Champions. Ja, wir brauchen drei Leute, die dieselbe Zahl lesen und kommentieren. Also schaut beim Andi ab. Der hat ziemlich gut, der war schon dabei. Kann man nehmen. Schau, wie schlecht ich bin. Ist eigentlich wieder die, da gibt's immer so ein Mädel, der ist, glaub ich, immer sehr fad, die schaut das sehr gern. Jochi, okay. Sound ist okay. 98. Ich glaub, wir haben wieder einmal eine Verzögerung von einigen Sekunden. Aber das macht nichts. Nein, das macht nichts. Okay, wie ihr eh ein bisschen erkennen könnt, die Skills sind sehr unterschiedlich. Super Noob, Noob und quasi Profi. Ich hab bis jetzt noch gar nichts drauf. Was, der Erwin ist der Profi? Der Erwin sollte eigentlich ins Wirtshaus gehen und spielen. Letztens hab ich den Fehler gemacht, dann haben sie mich korrigiert, ich bin immer so geschossen. Aha, ja. Ist aber auch nicht so schlecht eigentlich. Hast getroffen? Hast getroffen, das hab ich getroffen. Mehr Power, oder? Mehr Power. Der Mann mit der Posaune, okay. Du bist der Champion vom Andi. Okay. Macht noch wer mit? Es war ein fader in Urlaub. Machen wir vielleicht noch eine Frage: Wann ist Knackwatschen gegründet worden? Kleiner Tipp, es war ein Jahr vorher. Damit es ein bisschen schneller geht. Wir brauchen zwei Leute noch. Oder schreibt einen Witz, das lassen wir auch gelten. Ja, ein Witz zählt auch. Also noch drei Darts. So, schau. Wir reagieren dann 3 Minuten später. Ja, spielen wir uns einmal ein. Noob oder Super Noob? Schande. Das ist jetzt mein Bier. Hey, wann spielen wir eigentlich das nächste Mal? Ah ja. Ich glaub am 24., oder? Wir spielen am 24. Juni in Trofaiach das nächste Mal live. Nur so als Zwischeninfo. Und dann spielen wir, ich glaub, sieben Konzerte im Juli, was großartig ist, was richtig geil wird, glaub ich. Es wird heiß, es ist da übrigens sauheiß. Wir sind da beim Erwin daheim in der WG. Dachgeschoss? Dachgeschosswohnung. Unbockbar eigentlich. Hey. Aber wir Vor allem der Lift war der Horror. Ja, der Lift. Ich hab auch ein Dachgeschoss. Boah. 2010, richtig. Also Krio R. Und eine Frage brauchen wir noch. Wer ist der Champion? Entweder Gregor oder Jan. Also eigentlich. Ich glaub, das ist ewig lang verzögert, oder? Ein paar Minuten, oder? Ja, ungefähr. Die Verzögerung ist ziemlich lang, ja. Okay, dann haben wir noch letzte Frage. Aber wann haben wir unser erstes Album veröffentlicht? Kleiner Tipp, das war 2 Jahre nach der Gründung. Noch ein Jahr nach den Local Heroes. Das Album habt ihr sogar gemacht, weil ihr beim Local Heroes gewonnen habt. Genau. Ein Jahr nach den Local Heroes. Hey, eigentlich sollt ich mir einen Champion aussuchen. Gregor. Ich weiß alles. Was? Ich weiß alle Fragen. Du weißt alle Fragen? Ja. Der Erwin weiß weniger als du, das stimmt. Ja, hier spielt der Mann mit der Posaune. Servus. Was ist los? Hast du heute den Mana schon verspielt, oder? Ja, anscheinend hab ich schon alles verspielt heute. Bitte nicht. Mann, nein, nein, nein. Ich bin nimmer gut dabei. Entweder triff ich 1 oder 20. Sauber. Kennst du eigentlich die Spezialregel? Wenn du einen Rigips kaputt machst, zahlst du 1 Euro. Also, ich krieg's noch. Aber da haben schon einige eingeschossen, gell? Wir könnten aber Alles oder nichts spielen. Das, was im Pott liegt, als Einsatz geben und wenn du dann das Spiel gewinnst, kriegst du einen Pott. So, wir schauen hier. Die Krio nimmt den Jan. Denise hat 2012 geschrieben. Denise hat recht und wer ist dein Champion? Das bin dann ich. Denise hat den Gregor. Denise, ich bin dein Champion. Ist das nicht schön? Los geht's. Wir starten weg. Fangst du an? Erwin beginnt. Erwin beginnt. Tu mir das irgendwie. So, warte, ich zeig's kurz her. Und da, das da. Da geben wir ein, wer wie viel wirft. Und das steht auch, warte, schau, ich zeig's da, es steht auch da am Beamer. Sieht man das? Ja, sieht man gut. Passt. Und es steht da am Beamer, aber ich glaub, am Beamer ist es nicht oben. Wo? Doch, schau. Ja, da oben. Sobald wir drucken. Ja. Okay, wer steht ja alles da, schau. Ja, wer fängt an? Passt. Das heißt? Kannst du das Spiel erklären? Was muss ich da jetzt eingeben? Ja, wir spielen Cricket Cutthroat und es geht darum, dass wir von 20 bis 15 alle Nummern abschießen. Dreimal müssen wir alles treffen, dann ist es zu. Und für jedes, das wir zusätzlich treffen und das die anderen noch nicht zu haben, also kriegen diejenigen Punkte, die das noch nicht zu haben. Strafpunkte. Und wer als Erstes alles zugeschossen hat und am wenigsten Punkte hat, gewinnt. Okay, ich hab's nicht gecheckt, aber spielen wir. Ja. Es macht Sinn, auf jeden Fall. Okay, das hat 20, ne? Nochmal, ne? Drei. Was? Drei 20er. Ja, Alter. Zack. Guter Start. Das heißt, ich hab den jetzt weggemacht. Schlecht eingespielt? Ja, genau, ja. Drei 20er? Ja. Wir können aufhören. Ja, ich geb auf. Das war's. Ja, tu weiter. Na, du bist dran. Du bist dran. Ich bin dran? Ja. Oh. Oh, ja, zwei wenigstens. Zwei 20er. Nice. Wie hat jetzt meine Spielerin geheißen? Krio. Krio, das war's mit dem T-Shirt. Denise, das war für die. Krio, komm am 1. Juli in den Stadtpark Graz. Da kannst du ein T-Shirt kaufen. Weil du nicht gewinnst, oder? Ja. Ich hab nix. Also der Andi hat geschrieben, Erwin, gib Gas. Doch, ich hab einen 13er. Jetzt haben wir mal die bis 15. Erwin? Ja. Andi kapiert die Regeln nicht. 22er? Ja. Achso, ich hab schon zu. Übrigens, am Mittwoch startet das Nova Rock. Ist da irgendwer dabei von euch? 2019, gell? Mhm. Nova Rock? Irgendwer? Ich erklär das nochmal kurz. Wir sind dieses Jahr leider nicht dabei. Das ist wirklich schade. Sehr, sehr schade. Ich weiß nicht, sieht man's jetzt? Ja, klar. Da kann man das sehr gut erklären. Da hat man einmal 20, zweimal, dreimal 20. Ich hab das jetzt dreimal getroffen schon und hab zweimal 19 getroffen. Und wenn ich jetzt zum Beispiel einen 20er treffen würd, dann kriegen beide 20 Punkte jeweils. Weil ich eben das zu hab und sie noch nicht. So macht das hoffentlich. Macht Sinn. Ja, macht Sinn. Ich hab's auch noch 2 Stunden kapiert. Bin ich dran? Weil da ist es ja. Ja. Ja, genau. Du musst die Pfeile weg. Kannst du da aufschauen, ja? Ah ja. Ja, es laufen auf den vier Bildschirmen, es ist zu zart. Ja, ich kenn mich gar nichts aus. Ich weiß nicht, wo ich hinrennen soll, wenn ich. Wo leben wir jetzt? Leben wir jetzt vor einer Minute oder? Yes, da ist er. Mist. Ja, zu. Wo sind wir? 19? 19, ja. Hey, der Nils schaut gut aus für einen. Oh. Triple 19. Ist das ein Triple? Ja. Oh. Bist du. Fuck. Oder weg. Nice. Legit. Fuck. Sieht man so gar nicht. Welches ist? Ein 20er einmal. Yes! War ja Richtung Bull auch. Das ist und 18. 18er kann man auch werten. Und die 15 kann man auch werten. 20, 18, 15? Ja. Wow. Ich triff nie was, aber wenn ich triff, dann gelten's alle. Boom. 19. Zu. Also wer jetzt erst eingeschalten hat, es schaut so aus, der Erwin ist der Champion vom Andi, ich bin der Champion von der Denise und der Jan ist der Champion von der Cleo. Ich bin der Tribut. Der, der gewinnt, von dem der Taufpate oder Firmpate gewinnt dann ein T-Shirt. Wir schicken das auch nach Deutschland, Andi. Aber dabei schaut's eigentlich so aus, als würd die Denise das T-Shirt kriegen. Ja, schaut gut aus. Ja, das. Bin ich da? Passiert noch gar nichts. Ja, ja. Ja. Bin ich da? Ja. Das ist hängen geblieben. Good luck. Die Xbox. Die Xbox ist drauf. Ende. 20, da spielen wir im Erwin eine uff, im Jan eine uff. Das wollt ich gar nicht. Ja. Oh, scheiße. Sonst nichts? Aber Triple 20. Hast du das eingetragen? Ja. Echt? Ja. Nein, du hast nur einfach 20 eingetragen, oder? Ja, was hast du getan? Ich hab Triple 20. Ja, er hat eh 20 Punkte gekriegt. Ja, aber bei Triple 20 muss er nicht drauf. 60 gleich? 60. Nein, ich hab einfach eingegeben. Achso, ja, Triple war, oder? Hast du einen Triple geschossen? Ja. Du Wichser. Warte, hängt ein bisschen. Das ist ja schön. Ja, einmal noch weg. 20er. Jetzt hängt's noch ein bisschen. Das ist wie an der Kasse. 20. Eh schon. 18. Das ist ein Doppel-20, das kann man gelten lassen. Ich kann das neu starten. Die Xbox? Nein, ja, nein, die App halt von Xbox, aber anscheinend hat es sich aufgehängt. Technische Schwierigkeiten. Like always. Ja. Schaut's eigentlich aus, habt ihr jetzt ein paar neue Nummern schon irgendwo im Ofen? Ja, es geht dahin. Geht schon los, ja. Die Texte sind noch nicht so weit, aber die Musik ist schon ein bisschen, muss man sagen. Wann hört man was Neues? Ich weiß nicht. Ich glaub fast, dass es im Herbst einmal vielleicht ins Studio geht. 20er. Ein Doppel 20er geschossen. Ich kann mich noch gut an den Moment erinnern, wo ihr mir Im Talun vorgespielt habt. Das war bei einem Soundcheck, gleich volle Pulle. Das Lied, oder? Ja, das Lied. War sehr nice. Ja, jetzt hab ich einen Triple getroffen. Ja, das bringt mir gar nichts. Das bringt mir absolut nichts. Ja. Das muss man neu nehmen, oder? Kennt die 18? Ja, die stecken geblieben. Die Xbox, unser Kontrolleur Nummer 2 ist im Zimmer, ist grad hergekommen und hat gesagt, der Beamer steckt. Beamer steckt. Ui, das war nix. Die Denise hat ein bisschen später erst eingeschalten und hat gar nicht gewusst, dass man was gewinnen kann. Wir haben das auch nicht gewusst, wir haben das ein paar Minuten vor diesem Livegang beschlossen, dass wir was verlosen. Übrigens, wegschicken tut es dann unser Schlagzeuger, der Bernhard Limminger. Schönen Gruß, Berni. Na, stimmt nicht, vielleicht mach ich's. Aber er hat immer die T-Shirts daheim. Erwin trifft einmal 18. Ja, wieso ist er nicht weitergesprungen? Der Köter. Chris, magst du es übernehmen mit der Xbox neu starten? Ja, warte, kann ich schon machen. Okay. Was gibt's eigentlich für so Musik zum Hören, die nicht ihr seid? Gibt's da andere Bands auch noch auf der Welt? Es gibt viel zu viel. 18 und Bullseye. Einfaches Bullseye? Schon, gell? Ja. Und 18 normal. Nächster Spieler. Das bin ich. 19 und 18, ja. Schaust. Wieder mal eine Frage in die Runde. Gibt's irgendwelche Festivals, die ihr euch so anschaut dieses Jahr? Oh, 1 Euro. Irgendwas Spannendes? Das ist das Geräusch. Wer führt? Derweil führt der Erwin. Erwin führt. Okay, muss mein Titel verteidigen. Vorhin? 17. Ja. Nicht schlecht. Sehr stressig, aber. Ja, ich spiele es wirklich oft. Also, das ist mir wichtig, wirklich so wieder. Du bist. Machst du die Xbox? Ja. Was müssen treffen? 18? Unter anderem. Scheiße. Einmal. Ja, einmal. Was hat die Xbox? So. Magst du kurz die Punkte einhalten, damit die Leute lesen können? Dann sehe ich nicht, wie ich versorgt da. Ich glaube, ich muss auf die Höhe. Also man muss da alle von diesen da weghaben, wegschießen, so wie es der Erwin da gemacht hat, sozusagen. Einmal 18 für mich. Einmal 18. Zack. Jawohl. Also wenn der Erwin jetzt den 18er schießen wird, dann werd ich Punkte raufgeschossen kriegen. Was machen die Punkte dann eigentlich aus, wenn man als erstes fertig ist? Ja, dann, um das geht's, dass du, wenn du fertig machst, am wenigsten Punkte hast. Weil am Ende werden dann alle nur noch Bullseye schießen. Ja, die Krio kommt anscheinend nach Obdach ein T-Shirt kaufen, weil sie davon ausgeht, dass sie keins kriegt. Ja. 16. Doch 16 bei mir. Dafür spendiere ich ein Bier. Andi geht zum Shamrock. Das Shamrock ist das von Fiddler's Green veranstaltet, falls ihr uns noch nie mit Fiddler's Green gesehen habt oder Fiddler's Green noch nie gehört habt. Sehr hörenswert. Bin ich dran? Ja. Yes. Was muss sein? 18. Ist es ein 18er? Nein. Satz mit X war wohl nix, Clash. Du müsstest dein Handy jetzt nochmal mirrorn. Ja, ja, das mach ich. Das ist das Ding. Ich mach einen 19er. Das ist ein Dreier. Beinahe. Triple Dreier. Uh, Triple 19. Das war's jetzt, oder? Ja. Mit der 19. Genau, ja. Ich kann schon auf die 17 gehen. Genau. Ich hab schier aufgeholt. Wo ist die da? Hey, 20 und 19 sind alle, ja. Nicht ins Gesicht. Ja. Nicht ins Gesicht. Verstanden. Ah, Double. Ah. Jetzt fragt er mich schon nach Softwareaktualisierung. Cool, scheiße. Bin ich online? Yes. Da sind wir. Jawohl. Mit den Kollegen hier haben wir auch wieder. Gegenshot. Was muss ich treffen? 18. Bin ich die? Ja. Yes. Einmal. Jawohl, da sind wir wieder. Ist er weg? Hä? Der 18er weg? Ah, ja, 18 ist zu. 18 ist auch weg. Bei alle schon. 17, 16. 17, 16. 15 Bull. Jawohl. Schön. Was ist das? Ja. Das war aber, das war ein guter Schuss, das wäre bei dritter 17 gewesen. Ja. Hast du schon jemals so einen guten Lauf gelegt? Nein, von dir nicht, aber du wirst immer besser anscheinend. Das Deswegen glaube ich, wirst du Punkte verdienen. Ihr beide, glaube ich, verdient ein paar Punkte. Ja, bitte. Gib mir mindestens 20 jetzt. Das wär toll. Ah. Ja. Ah. Nix. 17. Ja, du brauchst 17, 16. Wo ist 17? 17. Ihr kriegt beide 17 Punkte. Ja, kurz ein bisschen aufschauen. 19? 19? Das ist wurscht, gell? Ist wurscht, ja, das haben schon alle zwei. Ah, Scheiße. Pferde und Berge, ja. Ja, Pferde sind cool. Was? Pferde und Berge? Wie sagt man, am Rücken eines Pferdes findet man das Glück? Berichtigt's mich. Ui, 17, gell? Genau. Voll. Genau. Jawohl, zu. 16. Sweet 16. Du hast nix. Achso. Ja! Triple nämlich. Triple 16. Go fuck me. Alter. Jetzt ist aber Obacht. Aber du hast 97 Punkte, du müsstest schauen, dass du Punkte uns machst. Ja, ich spiel euch jetzt auf mit der 17er. 15 mit dem Bull kannst du uns nachspielen. Ja, ja, du hast 97 Punkte, das ist schlecht. Ja, mit 17 bist du jetzt auch nicht so viel. Aber dafür bin ich da hinten. Gut. Einmal 15. Einmal 15. Okay, das heißt, wenn ich jetzt a 17 oder 16 flack, kriegt der Gregor schön Punkte drauf. Genau. Ja, das mach ich. Ich werd jetzt a Triple 17 schießen. Nur für dich, Gregor. Oh. Beinahe. Fast. Knapp, ja. Double! Double 17. Wenn schon nicht Triple, dann Lass das schmecken. Zumindest dann Double. Mit der Jan gespielt hat, bin ich jetzt dran. Schreibst du was? Ja. Mein Fehler. Du hast nämlich E-Mails geschrieben. Doppel 17 hab ich. Ja, ja, hab ich geschrieben. Ja. Was hast du jetzt? Ja, das ist, oder hast du das bei dir geschrieben gehabt? Hast du das vorher geschossen? Du, Double 17, 97 waren ja schon bei ihm. Ja. Ja, das ist schon gehabt. Cool. Das schaut immer besser aus. Einmal 15 hab ich gehabt. Den hast du auch an Jan gegeben. Wurscht. Ah. Okay. Ich bin verwirrt. Eigentlich muss ich sagen, auf dem Bildschirm sieht man ziemlich gut den Spielstand. Ja, gell? Nice. Das ist voll genau. Ich hab Triple 17 jetzt geschossen, leider. Es tut mir leid. Das ist aber schier von dir. Ja, und zweimal 15. Also ich brauch jetzt nur mehr das Bull. Das Bull Ei. Im besten Fall. Ui! Oh, das ist ein Euro. Euronen. Euro. Euro. Was brauch ich jetzt eigentlich? 15. Soll ich a 16 schießen? Frage an die Community. Hat ein paar Punkte. Frage an die Community. Habt ihr Fragen? Versteht ihr? Was hört ihr noch für Mucke? Sagt's mir das. Nein, das haben wir schon mal geredet. Aber das sind andere Leute. Und dann sag ich, was ich grad hör. Was hörst du grad? Shura. Was? Shura. Shura? Das ist so eine Sängerin, die ein bisschen Instrumente spielt und sie ist in die Elektropop-Richtung. Aber mit echtem Bass immerhin noch. Ziemlich cool. Macht so hier easy listening. Nix. Ja, mein Krooked hat, glaub ich, heute. Nein, wir bringen was rein. Kraftklub hat heute FM4 Überraschungskonzert in der Arena. Oh. Ja. Von euch Musiktipps? Übrigens, wir haben eine befreundete Band aus Judenburg, die jetzt wieder entstanden ist. Die machen ganz derben Metal. Das ist ziemlich geil. Müsst ihr euch anhören, sie heißen Croword. Wenn man es so ausspricht, Croword, Croword. C-R-O-W-O-R-D. Das ist ziemlich nice. Also das Wort ist Crow. Croword, ja. Mach mich geil mit dir. Na, wie geht's Lied? Oh. Vom Cro? Keine Ahnung. Nicht vom Cro. Das hab ich, da war ich nie dabei. Ich weiß auch nicht, wer Marteria ist und wer Marsimoto ist. Ja, endlich ist er weg, der 17er. Mit dem Triple gleich. Triple 17. Mit einem Clasher. Also muss ich ihm jetzt mit 16 punkten. 16 oder 15, genau. Nein, ich mach 15. So. Ah, das ist nix. Das ist nix, gell? Nix, ja. Philipp Schaffer schreibt, wann wir wieder in Judenburg sind. Philipp, wir sind am 5. August in Obdach. 15. 15. Weil wir in Obdach spielen, haben wir gesagt, es zahlt sich eigentlich nicht aus, nochmal extra in Judenburg zu spielen, deswegen haben wir gesagt, Obdach ist zu wenig Kilometer drin, ja. Ja. Bringt nichts. Aber das wird sicher geil, also kommt alle nach Obdach, die da aus dieser Gegend sind. Der Andi hat derzeit Farin-Urlaub. Der hat aber nichts Neues, oder? Na, das letzte war das Album mit dem Weltraum. Wie hat das geheißen? Genau. Das Album mit dem Weltraum? Das Ende im Weltraum, na. Ja. Der Weltraum ist klasse, so irgendwie. Ja. Da mit dem Lied Herz verloren, Eidisco. Gute Scheiben. Haben wir mit dem Erwin mal aufgehört, ja, das hab ich auch sehr aufgehört. Vor einem Jahr oder vor zwei war das, gell, wo wir im Auto in Graz. Genau, ja. Kann mich gut erinnern. Einmal 16. Einmal 16, von Gregor. Das kenn ich gar nicht, das Album. Ich kenn nur das mit der Dusche. Am Ende der Sonne. Ja. Fuck you! Nummer 2. Go scheißen. Red net so schiach, wir sind live. Da kann man nicht zensieren. Das Ding ist, wenn man bei 2 Euro müsstest du sofort einzahlen, nämlich. Wenn man da, ja, ich hab's eh da. Wenn man da versehentlich hintrifft auf die Rigipswand, dann zahlt man 1 Euro. Wenn man aber so eine Wut hat, wenn man da jetzt daneben geschossen hat und mit Absicht einflaggt, zahlst 10 Euro. Und ich würd das machen, wenn ich einmal vom FOH aus Bubis sehen könnt, die sich oben auf einen Typen zu mir trauen. Dann mach ich das, dann hau ich da 10 Euro rein. Was, beim nächsten Livegang oder was dann? Wurscht wo, einfach nur Bubis. Jetzt bin ich verwirrt, jetzt geht gar nichts mehr. Jetzt hab ich Brüste im Kopf. Du solltest Geld im Kopf haben, das du jetzt einzahlen wirst. Ja, 2 Euro. Ich hab 2 Euro da eingezahlt und 7 Euro in Bier, das jetzt wir trinken. Ja, stimmt. Aber das Also Verlust von heute Abend 9 Euro. Kann noch steigen. Tendenz steigend. Rasant steigend. Ah, ich hasse das scheiß Bullseye. War's nix? Na dann. Ob wir Novarock sind? Nein, wir sind nicht Novarock. Das ist das Wochenende, gell? Das fängt am Mittwoch an. Ja, genau, ja. Das fängt am Mittwoch an. Uff. Ich fahr leider nach Kroatien, deswegen haben wir Gig auf der Blue Stage abgesagt. Schon wieder nämlich. Das ist zum dritten Mal, dass der Gregor Urlaub fährt und wir Headliner-Show abblasen müssen. Super. Aber mein Privatleben ist wichtiger. Ja, finde ich auch. 16. Und 19. Double, aber ist ja wurscht. Kann man schon. Hat übrigens wer schon das neue Album von Horst angehört? Das soll ja angeblich großartig sein. Ja, ich hab's immer noch nicht geschenkt gekriegt vom Lucky, deswegen. Der Bernie hört das auf und ab. Ja? Da singt immer irgendwas mit „Ich will nicht Stauden schneiden“. Ist der mit der Busch? Und immer so miad sein. Nein, es geht einfach ums Staudenschneiden. Bei Horst hab ich immer das Gefühl, die haben einen Witz drinnen und was Intelligentes, wo ich zu blöd dafür bin, das zu entdecken. Aber vielleicht stimmt das gar nicht, vielleicht sind's einfach echt plumpe. Verstehst den Witz von Horst nicht, oder? Die Frage stelle ich mir, ja. Scheiße. Nix. Jedenfalls, ich glaub, beim nächsten oder übernächsten Mal in der Watchlist, ich glaub, Episode 8 oder 9, war jetzt Green Fellas. Yeah. Zur. Bullseye. Wir haben schon einmal fünf Fragen an Django S gemacht, diesmal machen wir fünf Fragen an Horst und See an uns. Scheiße. Das wird lustig. Es wird ums Staudenschneiden gehen. Wann passiert das? Ich glaub, bei der nächsten Folge oder bei der übernächsten. Hab ich. Ein 16er für euch hab ich. Ich bin zu. Ja, vom Gregor. Ja, geil. Nähert euch an. Und ich treff seit fünf Runden nix. Oder sieben oder 10.000. Ja, wir moderieren auch dazwischen. Ja, ja. Ich kann mich drauf konzentrieren, ich kann mich nur da. 16 weg. Irgendwer muss gewinnen. 16 weg? Yes. Irgendwer muss gewinnen. Irgendwer braucht dringendst ein T-Shirt, weil ja, genau. Waschmaschine ist schon kaputt. Waschmaschine. Warum schmecken dir meine Socken so? Was ist das für ein Lied? Von den Nichten. Das kenn ich nicht. Die Waschmaschine. Ja. Hat's nicht eine Show gegeben, wo dann einer aus dem Publikum unbedingt das Lied hören wollte und haben sie es echt gespielt? Ja. Warum schmecken dir meine Was? Das ist eine Frage von mir. Und nachquatschen. Was für ein Lied kann ich Wenn es die Show super geil ist, ist jetzt Headliner und ich hätt dazu noch theoretisch 10 Minuten Zeit und Zugabe ist auch schon gespielt. Wenn ihr ins Publikum fragt, hey, was für ein Lied würdet ihr gern hören wollen, und die dann mit einer alten Nummer kommen, würdet ihr das spielen? Schnaps und Bier oder Umaliegen. Wisst ihr, der Maden hat eh jedes Mal bei fünf Gigs hintereinander geschrien: „Schnaps und Bier, Schnaps und Bier.“ Und dann bei der anderen Show in Wien haben wir's dann gespielt für ihn. Dann war er gesättigt. Stimmt. Man befriedigt. Ich glaub, es hat nicht so schlecht eingepasst in unser Set. Ich glaub schon. Wer kennt das Lied Schnaps und Bier noch? Wir haben noch acht Zuschauer. Ich glaub, das langweilt die Leute zu Tode. Ja. Aber es Match dauert einfach lang. Ja, ich muss das Bull treffen. Es gibt keinen einzigen Sport, den ich mir im Fernsehen anschaue, bis auf Dressurreiten. Weil das ist spannend. Aber wenn ich Dart schauen muss oder Pool und Snooker. Aber Snooker ist super zum Schlafen. Nein, vor allem Nein, ich find besser. Nein, Dart schauen kann man einfach alles schauen. Der Doppler-Effekt. Damit es dauernd nie was geschrieben hat, hat da keiner was getroffen. Ja, da bin ich dran. Ja. Okay, so. Was ist passiert? Was ist mit dem Handy? Strom aus. Na? Er sagt. Normal, oder? Ja, da einfach. Spielt eh? Das geht eh. Ja. Stressig. Wonischmaschine. Was? Hey, Wonischmaschine. Wonischmaschine. Was hat der Philipp geschrieben? Wie findet ihr, dass es Guns N' Roses wieder gibt? Ich hab das gar nicht mitgekriegt. Da spielt der Sänger von AC/DC mit. Spielt da jetzt der Slash eigentlich? Keine Ahnung. Wahrscheinlich Gitarre, wenn. Nein, ich glaub, Klarinetten spielt. Was muss ich treffen? 15 und Bull. Klarinetten und so, gell? Ich weiß nicht, ich verfolg diese Revival-Geschichten irgendwie nie so. Es ist aber grad so eine Zeit, du gehst durch die Stadt und du siehst Plakate, Whitney Houston ist wieder da, Michael Jackson ist wieder da. Nein, das hab ich noch nicht gelesen. Ja, doch, es gibt wieder so ein Tribute, aber Rest in Peace. Und schau dir Nova Rock an, ganz ehrlich, wenn ich 17 wär, also vor 10 Jahren, dann würde ich jetzt schon in Banone. Ja, Green Day, System of a Down. Richtig. Good Charlotte. Rage, Rage-Partie. Blink-182, meine Lieblingsband, aber seitdem sie da so eine Scheiße machen, ich will das nicht mehr. Ja, Leute, es schaut so aus, dass der Erwin führt, aber wir müssen jetzt alle das Bullseye treffen. Und das ist zach. Das ist echt zach. Schießt schon viel zu lang, einfach nix. Er ist schon so gut unterwegs. Nein. Doch, das sind 2 Zentimeter vom Bullseye weg. Ja, und? Ja, ich triff den schwarzen Rand. Daneben ist daneben, check's einfach. Bin ich? Yes. Der Erwin hat einen Ehrgeiz oft. Ich frag mich, wo hast du den her? Wer bist du? Was hast du mit Erwin gemacht? Das gibt's nicht, oder? Ja, anscheinend doch. Nicht. Nicht da. Ich mach jetzt ein Doppelbullseye und dann ist vorbei. Was haltet ihr eigentlich von diesen Revival-Geschichten? Wobei, ja, Prophets of Rage, der Jan und ich waren ja gestern, vorgestern, vorgestern war das, bei so einem Revival-Konzert sozusagen. Da haben nur Bands gespielt, die es eigentlich seit Jahren, was schieß ich eigentlich, seit Jahren nicht mehr gibt. Das war mit Guadalajara, oder? Genau, Guadalajara, Rentokil haben gespielt. Rentokil. 100% Mescalin, das sind halt sehr alte Ska-Bands, Ska-Punk-Bands. Und das war sehr lustig. Das ist, was ich davon sagen kann, von Revivals. Ich hab wieder mal Pogo gemacht. Bin beim ersten Schritt fast ausgerutscht, weil nur Bier am Boden war. Da hat mich der Erste gefangen und dann ist schon losgegangen. Der Jochi schreibt, Jochi 98, ich nehme an, geboren 98. Boah. Da war ich 8. Also du bist 19, oder? Da hab ich schon Pokémon geschaut. Mit 8. Schnaps und Bier ist ein super Lied. Und live in Wien war's ziemlich geil. Ja. Betonung auf war ein gutes Lied. Nein, ist ein gutes Lied. Ich würd mal gerne ein Cover hören von euch. Oder? War? Was soll man covern? Hat wer eine Idee, was wir covern könnten? Das ist einmal eine gute Community-Frage. Aber nicht von einer Punkband oder von einer Ska-Band, also nicht sowas, sondern irgendwo was Fancyes. Ein Remake, ein Remix. Ein Bruno-Mars-Lied oder sowas. Das wär toll. Alter, ich treff gar nichts. Brauchen wir Musiker. Wir brauchen noch einen Bruno Mars. Ja, wenn Jupiter. Wieder ein neues Bier. Das ist ein neues Bier, ja. Hab ich erst fünf getrunken heute. Geht noch. Was soll ma covern? Ich find ja, Billie Jean war halt nice. Ein Klassiker. Ja. Oder It's My Life von Bon Jovi. Nein. Okay, komm. Gregor, wenn ich dich noch überhol, dann spielt ihr für mich einmal, auch wenn's nur beim Soundcheck ist, It's My Life von Bon Jovi. Okay? Bertl spielt das sicher. Bertl spielt alles. Meistens vier Akkorde. Im Viervierteltakt. Klick gehabt. Ja, und das ist auch so schnell. Ja. Damn it. Damn it. Ich sag's euch. Ja, wir sind einfach so lang live, bis der Saft überall ausgeht, weil ich glaub, das Handy wird bald knacken, ja. Ich glaub, Bullschiss kann keiner mehr heute. Bullschiss. Bullschiss kann keiner mehr. Bullshit passiert halt keiner mehr. Möcht einmal den 15er treffen, bitte. Warum? Ah, ja. Warum? Ich hab da grad einen geschossen, nämlich. Ich hab jetzt wenigstens auch nochmal. Ja, ich glaub, das wird It's My Life werden, lieber Gregor. Kiosk von Rumpelstilz? Was ist Kiosk von Rumpelstilz? Oops, I Did It Again. Das wär aber geil. Aber es hat schon irgendwer gemacht, oder? War das nicht? War's wahrscheinlich. Na, Weezer oder so? Ich glaub, das haben ganz viele Leute gecovert. Ja. Na, bis jetzt ist unzufriedenstellend. Andere Covers wären nice. 15, hallo? Und zwei. Ja, einmal noch. Dann ist er vor. Ja. Schießen wir einmal auf. Einmal jetzt noch. Ja! Bullseye! Ja! Oh! Nein, ist er nicht. Doch! Ja, sicher, ist drinnen. Schweinerei. Fuck me. Ich hab's angesagt während dem Werfen. Ich glaub, das hat geholfen. Ja. Dass sich der Pfeil dann genau in die richtige Richtung gedreht hat. Ja, ich muss ihm zurufen. Schwarz! Schwarz. Grün. Der Erwin verzweifelt. Yes, endlich ist er weg. 15 ist weg, oh oh. Ja. Gut, es geht ums Bullseye. Ich bin derweil Platz zwei. Somit, liebe Denise, wie gewonnen, so zerronnen. Doppelbullseye. Ist noch nix. Was, wenn er jetzt fertig ist, was ist dann? Dann braucht er noch vier Bullseye oder zwei Bullseye, 50 Punkte, 100 um den Erwin wegzubomben, ja. Genau, er muss mich auf mehr Punkte kriegen als er. Das heißt, ich kann sowieso gar nicht mehr gewinnen. Ja, schon, aber schwierig. Aber solange ich nichts triff, tja, es ist mir nicht vergönnt. Nein, geh! Ist es nicht. Ja, Mann. Das ist ja arg. So knapp schon. Dann zerstört der besoffener Hippie. Wer ist jetzt dran? Oder lassen wir's einfach? Du? Nein, nein, es ist schon fertig, das schaffen wir schon. Das Handy wird schon aushalten. Ja, sicher. Ja, der Jan kann ja mal gewinnen und ich kann auch nicht mehr gewinnen. Doch, ich kann gewinnen, ich muss nur ihr könnt beide gewinnen. Bullseye treffen. Wie willst du das schaffen? Ich hab schon einmal getroffen. Es ist noch nicht vorbei, Kollege. Es ist noch nicht vorbei. Jetzt kommt's gleich. Wer jetzt aufgibt, das Ich kann theoretisch in einem Zug fertig machen, theoretisch. Hat's noch nie gegeben, glaub ich. Oder hat's es schon gegeben? Einmal. Also mit drei Pfeilen geht es ja theoretisch aus. Schon vorbei. Ui, geil. Schau das an. Hier schaut das echt ästhetisch aus. So. Super. Gleichmäßiges Schenkelteil. Nein, das war nichts. Ja, was nicht, was ist da? Ja. Nein, ich mach's gleich fertig. Ich mach's wirklich gleich fertig. Gregor hat schon keinen Bock mehr. Das kann ich nicht auf mich. Ja, es ist ja für nichts. Nein, warum? Schießt das scheiß Bull. Was man noch sagen kann, bevor der Akku ausgeht: Newsletter abonnieren. Newsletter abonnieren. Ja. Ja? Könnt ihr auch. Ich will's. Die Taschen sind auch schon unterwegs, hab ich gehört. Die Taschen? Ja. Ja, die, die wir gedesignt haben. Ah. Gott, vergiss das. So, passt, letzte Runde. Das hat keinen Sinn mehr. Das ist echt, das Kränkt mich. Ja. Ja, jetzt spielen wir weiter, komm, ich mach's fertig. Okay. Jetzt hab ich's einmal getroffen, jetzt triff ich's immer. Nein, er hat zweimal getroffen. Nein, einmal hab ich getroffen. Du hast nicht getroffen. Ich hab einmal getroffen, das passt schon. Ja, das passt so. Es ist gleich vorbei. Wirklich, ich versprich's dir. Ich versprich's euch auch, es ist gleich vorbei. Eigentlich hasse ich Dart. Du hast erst ein Bier getrunken, das ist der Fehler. Ich glaub nicht, dass es dann mit Power wird. So, jetzt ist vorbei. Jetzt mach ich's. Brauch nur einen, einen brauch ich noch. Andi sagt, die Spannung ist zum Greifen. Anna. Die Spannung ist zum Scheißen, wollte er schreiben. Jetzt geht's. Jetzt geht's. Du hast einen dabei gehabt, oder? Ja. Aber eh. Ja, wir machen fertig. Wie hat der Avatar geheißen, der Spieler? Ich bin fertig. Der Andi. Hey. Oh Gott, der hat einen Doppel. Ja, aber du brauchst jetzt noch viel mehr. Ja, jetzt muss ich Gratuliere. noch dreimal ins Bullseye treffen. Viermal. Na, gibt's ja nicht. Dreimal. Ja, es ist so knapp immer, gell? Sag, Erwin, bitte, jetzt hab ich's ja schon getroffen. Jetzt hab ich's ja schon getroffen. Schwein. Ah, gib mir eine Runde noch. Eine Runde, letzte Runde. Ja, der Gregor will uns jetzt aufboxen. Ja, ja, nichts anderes übrig bleiben. Wie hast du das Bullseye getroffen? Ich hab nicht hingeschaut, ja, das ist einfach. Er wollte einfach, dass was weitergeht. So. Gar nichts. Ich muss jetzt. Das ist so viel Druck auf mich. Frustrierend, verlieren ist frustrierend. Von wem ist der Erwin der Champion? Genau. Andi. Ja, genau. Ja, vom Andi, genau. Der hat eh schon 17 Knackwatschen-Shirts daheim, oder? Wupp! Abgeschossen. Ja, er kann's ja weiter verlosen. Oder warte, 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 wir machen so, wir tun den Tanktop ankritzeln mit Knackwatschen, mit dem Edding und das schicken wir dem Andi. Weil das hat er noch nicht. Das hat er noch nicht. Ja. Boah. So, sehr angeschwitzt. Oh! Oh, Double. Yes! Yes! Alle sind besser als ich im Pool. Kack mir, wie soll ich jetzt noch das Bullseye treffen? Da steckt schon fest. Schiebung. Fucking fuck. Warum trefft ihr das? Wie nicht? Das ist unglaublich. Ah! Fertig! Hey, der Fuba BZA hat geschrieben, jawohl. Freut ihr euch schon auf das Hörst du, oder? Ja, warte, ich film's ab, ich film's ab. Film's ab. Ich film jetzt dein letztes Bullseye. Richtet eure Aufmerksamkeit auf den Beamer. Beamer. Oh, ich komm nicht drauf. So, und die kurzen Löcher, die Löcher sieht man nicht. Das ist der Trophy. Beamer. Das sind die ganzen Löcher. Die meisten hab nicht ich gemacht, aber den da. Das war halt ich. Kostet mich 2 Euro. Kostenpunkt 2 Euro. Yes, also, Fuba BZA hat geschrieben, freut ihr euch schon auf das Open Air am Bürgerfest Waldsassen? Ja, wir freuen uns. Ich glaub, das ist das Ding, wo wir mit Turbo-Bier spielen. Hey, jetzt bin ich doppelt down. Ist das für die Inception, oder? Jetzt geht's richtig um, ja. Nur zwei T-Shirts bisher hat der Andi. Gratulation, du hast gewonnen. Der Erwin hat erstaunlicherweise gewonnen. Das hat mich voll geschreckt. Wie gesagt, nächstes oder übernächstes Mal, ich bin mir nicht sicher. Der Dani weiß das vielleicht, sind wir mit Horst, haben wir ein Fünf Fragen an. Und wir sagen euch einen schönen Abend. Unser nächstes Konzert ist am 24. Juni in Trofaiach. Auf Wiederschauen. Bravo an euch, bravo an uns. Bravo. Bravo. Verdient, Erwin. Nein, eigentlich nicht. Nächstes Mal spielen wir Snooker. Pfiat euch. Baba. Oder Schach. Schach. Schach noch spannender.